Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Mach dich bereit, dein Deutsch zu üben und flüssiger zu sprechen. Untertitel sind in vielen Sprachen verfügbar. Du kannst sie in den Videoeinstellungen aktivieren. Und wenn du mitlesen möchtest, findest du den Link zum kostenlosen PDF in der Beschreibung. Los geht's! Hi Jon, warst du schon mal in Rom? Hi Emma, ja, war ich. Ich habe Rom letzten Sommer besucht. Es war eine tolle Reise. Das klingt wunderbar. Ich wollte Rom schon immer sehen. Was hat dir am meisten an der Stadt gefallen? Es gab so viele Dinge, die ich an Rom geliebt habe. Die Geschichte, die Kunst, das Essen und die Menschen machten es zu einem ganz besonderen Ort. Ich liebe Geschichte und Kunst. Kannst du mir mehr über die historischen Stätten erzählen, die du besucht hast? Natürlich. Einer der ersten Orte, die ich besucht habe, war das Kolosseum. Es ist ein riesiges antikes Amphitheater, in dem Gladiatorenspiele stattfanden. Das Kolosseum ist so berühmt. Ich habe viele Bilder davon gesehen. War es so groß, wie es auf den Fotos aussieht? Ja, es ist sogar noch größer in Wirklichkeit. Wenn du vor dem Kolosseum stehst, spürst du das Gewicht der Geschichte. Ich habe auch das Forum Romanum besucht, das Zentrum des antiken römischen Lebens. Wie ist das Forum Romanum? Das Forum Romanum ist ein großer Freiraum mit vielen Ruinen von Tempeln, Regierungsgebäuden und Märkten. Es ist jetzt sehr ruhig, aber man kann sich vorstellen, wie geschäftig es in der Antike war. Das muss sehr interessant gewesen sein. Hast du Museen besucht? Ja, ich war in den Vatikanischen Museen. Sie sind voller beeindruckender Kunstwerke, darunter Werke von Michelangelo und Raphael. Ich habe von den Vatikanischen Museen gehört. Ich würde gerne die Sixtinische Kapelle und ihre berühmte Decke sehen. Die Sixtinische Kapelle ist atemberaubend. Michelangelos Gemälde an der Decke ist so detailliert und schön. Es ist schwer zu glauben, dass es von Hand gemalt wurde. Das kann ich mir vorstellen. Kunst wie diese lässt einen mit der Vergangenheit verbunden fühlen. Und wie ist das Essen in Rom? Ich habe gehört, dass es sehr gut ist. Das Essen in Rom ist fantastisch. Ich habe viele verschiedene Gerichte ausprobiert. Eines meiner Favoriten war Pasta Carbonara, die aus Eiern, Käse, Speck und Pfeffer zubereitet wird. Es ist einfach, aber sehr lecker. Ich liebe Pasta. Hast du auch Pizza gegessen? Ja, das habe ich. Ich hatte eine Margherita Pizza, die mit frischen Tomaten, Mozzarella und Basilikum gemacht wird. Sie war köstlich und ganz anders als die Pizza, die ich zu Hause esse. Ich kann es kaum erwarten, echte italienische Pizza zu probieren. Und wie steht es mit Gelato? Ich habe gehört, dass das römische Gelato das Beste ist. Gelato in Rom ist fantastisch. Es ist sehr cremig und kommt in vielen Geschmacksrichtungen. Ich habe Schokolade, Erdbeere und sogar Zitrone probiert. Jeder Geschmack war sehr frisch und süß. Ich liebe Eiscreme, also werde ich auf jeden Fall Gelato probieren, wenn ich nach Rom gehe. Hast du berühmte Sehenswürdigkeiten besucht? Ja, ich habe den Trevi-Brunnen besucht. Es ist ein schöner barocker Brunnen, in den die Leute Münzen werfen, um sich etwas zu wünschen. Ich habe Bilder vom Trevi-Brunnen gesehen. Er sieht so romantisch aus. Das ist er wirklich. Der Brunnen ist von alten Gebäuden umgeben und ist besonders lebhaft, vor allem am Abend, wenn er beleuchtet ist. Ich würde gerne dort sitzen und die Aussicht genießen. Hast du viele Fotos gemacht? Ja, ich habe viele Fotos gemacht. Jede Ecke Roms ist malerisch.
Ich habe auch das Pantheon besucht, das ein antikes Tempel mit einer riesigen Kuppel und einem großen Loch im Dach ist. Das Pantheon ist sehr beeindruckend. Ich habe gelesen, dass es über 2000 Jahre alt ist. Das stimmt. Die Architektur ist erstaunlich und das Licht, das durch das Loch im Dach kommt, ist sehr schön. Ich bin gespannt, all diese Orte zu sehen. Wie bist du in der Stadt herumgekommen? Ich bin viel gelaufen und habe auch die U-Bahn und Busse genutzt. Rom ist eine sehr fußgängerfreundliche Stadt und viele der historischen Stätten liegen nah beieinander. Laufen klingt schön. Ich erkunde neue Orte gerne zu Fuß. Ja, beim Laufen kannst du die kleinen Straßen und versteckten Ecken der Stadt sehen. Manchmal bin ich einfach umhergewandert und habe einen kleinen Laden oder einen ruhigen Platz entdeckt. Das klingt sehr entspannend. Hast du Einheimische getroffen? Ja, das habe ich. Die Römer sind sehr freundlich. Ich habe mit ein paar Ladenbesitzern gesprochen und sogar einige einfache italienische Phrasen gelernt. Das ist großartig. Ich würde gerne ein wenig Italienisch lernen, bevor ich besuche. Ich habe Wörter wie ciao, hallo, grazie, danke und per favore bitte gelernt. Das hat meine Reise angenehmer gemacht. Ich werde auch einige Phrasen üben. Wie war das Wetter, als du in Rom warst? Das Wetter war sehr schön. Es war sonnig und warm, aber nicht zu heiß. Es war perfekt zum Laufen und Sightseeing. Ich hoffe, das Wetter ist gut, wenn ich gehe. Ich reise gerne im Frühling oder Herbst, wenn es mild ist. Ich war Anfang Juli dort und es war warm, aber ich habe viel Wasser getrunken und Pausen im Schatten gemacht. Das ist ein guter Tipp. Ich werde meine Besuche an Outdoor-Standorten am Morgen oder späten Nachmittag planen. Ja, so kannst du die heißeste Tageszeit vermeiden. Bist du in Parks oder Gärten gegangen? Ja, ich habe die Villa Borghese besucht, die ein großer Park mit schönen Gärten, einem See und sogar einem kleinen Museum ist. Ich liebe Parks. Es muss schön gewesen sein, dort nach dem Besuch belebter Touristenorte zu entspannen. Es war sehr friedlich. Ich saß auf einer Bank und beobachtete die Boote auf dem See. Ich sah auch viele Leute joggen und Radfahren. Die Villa Borghese ist ein großartiger Ort, um dem Stadtlärm für eine Weile zu entkommen. Ich plane ein paar Stunden dort zu verbringen, wenn ich Rom besuche. Ich möchte sowohl die Kunst als auch die Natur sehen. Was hast du sonst noch in Rom gemacht? Ich habe mehrere kleine Stadtteile besucht, wie Trastevere. Es ist ein charmantes Viertel mit engen Straßen, bunten Gebäuden und vielen kleinen Restaurants. Ich habe gehört, dass Trastevere besonders abends sehr lebhaft ist. Ja, das ist es. Ich habe dort eines Abends zu Abend gegessen und genoss es, den lokalen Musikern zuzusehen, die auf dem Platz spielten. Das klingt wunderbar. Ich liebe es, lokale Kultur zu erleben, wenn ich reise. Ich habe auch einen kleinen Markt in Trastevere besucht, wo ich frisches Obst und ein Souvenir gekauft habe. Was für ein Souvenir hast du gekauft? Ich habe einen kleinen Keramikteller mit einer bemalten Szene des Kolosseums gekauft. Jedes Mal, wenn ich ihn sehe, erinnert er mich an meine Reise. Das ist eine schöne Idee. Ich sammle gerne kleine Gegenstände von jedem Ort, den ich besuche. Hast du religiöse Stätten in Rom gesehen? Ja, ich habe die Petersbasilika im Vatikan besucht. Sie ist eine der größten und schönsten Kirchen der Welt. Ich habe Bilder von der Petersbasilika gesehen. Die Kuppel ist sehr beeindruckend. Die Kuppel ist riesig und in der Kirche gibt es viele schöne Gemälde und Skulpturen.
Es ist ein sehr friedlicher Ort. Ich würde gerne dorthin gehen und vielleicht an einer Messe teilnehmen. Es muss eine sehr ruhige Erfahrung sein. Das ist es. Auch wenn viele Besucher da sind, ist die Atmosphäre in der Basilika ruhig und respektvoll. Ich lerne so viel über Rom von dir. Ich kann es kaum erwarten, all diese tollen Orte zu besuchen. Ich freue mich, meine Erfahrungen zu teilen. Rom ist eine Stadt voller Geschichte, Kunst und Leben. Du wirst es lieben. Ich habe ein paar Fragen zu deiner Reise. Wie lange bist du in Rom geblieben? Ich war eine Woche dort. Ich denke, das war eine gute Zeit, um die wichtigsten Sehenswürdigkeiten zu sehen und auch ein wenig zu entspannen. Eine Woche klingt perfekt. Hast du auch andere Städte in Italien besucht? Ja, ich habe nach Rom, Florenz und Venedig besucht. Aber ich denke, Rom ist ganz besonders wegen seiner reichen Geschichte. Ich möchte Rom sehen und dann vielleicht nach Florenz gehen. Ich liebe Kunstmuseen und Galerien. Was war deine schönste Erinnerung an Rom? Es ist schwer, nur eine Erinnerung auszuwählen, aber ich denke, dass es sehr magisch war, abends am Trevi-Brunnen zu sitzen. Die Lichter spiegelten sich im Wasser und es war sehr ruhig. Das klingt schön. Ich würde gerne diesen Moment auch erleben. Eine weitere schöne Erinnerung ist, durch die kleinen Straßen von Trastevere zu spazieren und eine versteckte Gelateria zu entdecken. Ich liebe Gelato. Ich werde sicher viele Geschmacksrichtungen probieren, wenn ich besuche. Du solltest verschiedene Geschmäcker ausprobieren und sogar um eine kleine Kostprobe bitten, bevor du kaufst. Die Ladenbesitzer sind normalerweise sehr freundlich. Das werde ich mir merken. Gab es während deiner Reise irgendwelche Herausforderungen? Nicht wirklich, aber manchmal war es schwierig, mich in den engen Straßen zurechtzufinden. Ich habe eine Karte benutzt und ein paar Mal nach dem Weg gefragt. Das ist gut zu wissen. Ich werde eine Karte mitbringen und vielleicht eine Offline-Karte auf meinem Handy herunterladen. Ja, das hilft viel. Außerdem ist es gut, ein paar italienische Wörter zu lernen, um nach Hilfe zu fragen. Ich werde üben, dove wo und aiuto Hilfe zu sagen. Genau. Die Einheimischen schätzen es, wenn du versuchst, ihre Sprache zu sprechen. Ich bin sehr aufgeregt wegen meiner Reise nach Rom. Ich plane nächstes Frühjahr zu fahren. Der Frühling ist eine großartige Zeit für einen Besuch. Das Wetter ist mild und die Stadt weniger überfüllt als im Sommer. Ich hoffe, alle Hauptsehenswürdigkeiten zu sehen und auch die lokale Kultur zu erleben. Du wirst eine wunderbare Zeit haben. Achte darauf, die kleinen Stadtteile zu besuchen, das Essen zu probieren und viele Fotos zu machen. Vielen Dank für all deine Ratschläge, Jon. Ich fühle mich jetzt besser auf meine Reise vorbereitet. Gern geschehen, Emma. Ich teile gerne meine Erfahrungen. Wenn du vor deiner Reise noch Fragen hast, kannst du dich gerne an mich wenden. Das werde ich tun, danke. Ich kann es kaum erwarten, Rom zu erkunden und meine eigenen Erinnerungen zu schaffen. Ich bin sicher, du wirst ein tolles Abenteuer erleben. Rom ist eine Stadt, die für immer in deinem Herzen bleibt. Das glaube ich. Ich freue mich darauf, dir nach meiner Rückkehr von meiner Reise zu erzählen. Ich werde mich sehr freuen, deine Geschichten zu hören. Hab eine tolle Reise und genieße jeden Moment in Rom. Danke, Jon. Ich werde mein Italienisch üben und viel Gelato essen. Das klingt perfekt. Gute Reise und bis bald. Bis bald, Jon. Danke, dass du deine wunderbaren Erinnerungen an Rom mit mir geteilt hast. Gern geschehen, Emma.
Genieße deine Reise. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Jon. Gut gemacht. Möchtest du dein Deutsch üben und flüssiger werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du kein kostenloses Übungsgespräch verpasst. Bis zum nächsten Video.